Alors, bonsoir à tous et à toutes et bienvenue à cette table ronde virtuelle que le Goethe-Institut, comme vous l'avez déjà entendu, a organisée en collaboration avec l'Institut historique allemand à l'occasion de la présidence allemande du Conseil de l'Union européenne. Notre sujet, vous le savez, est l'Europe et ses histoires, une mémoire conflictuelle. L'un de nos points de départ, lorsque nous avons préparé ce débat, est le fait qu'il existe des récits assez divers de l'histoire européenne. Il y a des événements qui ont marqué toute l'Europe, mais on ne s'en souvient pas de la même manière. Et donc, nous avons également pensé immédiatement à la Maison de l'Histoire européenne à Bruxelles, qui a été inaugurée en mai 2017. Ce musée a pour but de mettre en lumière l'histoire européenne dans toute sa complexité. Mais comment est-ce qu'on peut mettre en œuvre ce but ambitieux? Comment peut-on assurer, par exemple, que tous les États européens, les grands ainsi que les petits, trouvent leur place dans un récit d'histoire commune? Comment peut-on tenir compte du fait que certaines expériences sont interprétées de manière très divergente dans les différents États membres de l'Union européenne? Nous sommes ravis que 4 experts de grand renom aient accepté notre invitation de discuter de ces questions et d'autres encore. J'aimerais brièvement vous donner quelques informations sur nos intervenants et je fais ça dans l'ordre alphabétique. Włodzimierz Borodej est un spécialiste de l'Europe du XXe siècle qui s'engage entre autres pour un examen constructif et différencié des relations germano-polonaises. Depuis 1996, il est professeur à l'Institut d'histoire de l'Université de Varsovie. De 2010 à 2016, il a également dirigé avec Joachim von Puttkamer le Imre Kertész Kolleg de l'Université de Jena, un centre de recherche sur l'histoire du XXe siècle en Europe centrale et du Sud-Est. En outre, il était le premier président du comité scientifique de la Maison de l'Histoire européenne que j'ai déjà mentionné. Włodek Borodej a grandi bilingue, donc il va parler allemand ce soir, quelque chose de très rare. Merci déjà. L'historienne Catherine Aurel enseigne depuis 1994 à l'Université de Paris 1 Panthéon-Sorbonne et est directrice de recherche au CNRS depuis 2006. Elle est également secrétaire générale du Comité international des sciences historiques. Catherine Aurel a publié de nombreux ouvrages sur l'histoire de l'Europe centrale contemporaine, notamment sur l'histoire de la Hongrie. L'historien germano-britannique Kiran Klaus Patel est professeur d'histoire européenne du 19e et du 20e siècle à la Ludwig-Maximilians-Universität à Munich depuis 2019 et directeur du centre de recherche interdisciplinaire Projekthaus Europa, qui est également associé à l'Université de Munich. Dans ses recherches et son enseignement, il traite un large éventail de sujets de l'histoire européenne et de l'histoire des États-Unis. Le débat sera animé par Hélène Miart-Delacroix, professeure d'histoire et de civilisation d'Allemagne contemporaine à Sorbonne Université depuis 2008. Elle s'intéresse particulièrement aux apports de la biographie en histoire, à l'histoire croisée franco-allemande et à l'histoire des émotions dans les relations internationales. Hélène Miart-Delacroix est membre du comité scientifique de la Maison de l'Histoire européenne, donc de nouveau ce musée d'histoire européenne. J'aimerais aussi remercier, comme l'a déjà fait Thomas Meissen, l'Institut historique allemand pour la bonne coopération. Comme tu l'as dit, on travaille ensemble régulièrement sur toutes sortes de projets, mais ça, c'est vraiment la première fois qu'on travaille ensemble sur un débat en ligne, un débat virtuel.
Merci beaucoup. Merci à tous ceux dans nos deux institutions qui ont préparé cette rencontre et qui s'occupent maintenant de la technique. Avant de passer la parole à Hélène Miart-Delacroix, j'aimerais vous souhaiter une excellente soirée. Merci d'être là. Merci de nous écouter en ces temps difficiles et notamment ce soir. Donc, je passe la parole à Hélène Miart-Delacroix. Merci et bonsoir à tous pour ce format un peu nouveau et inhabituel auquel nous allons nous adapter pour mener une de ces discussions, comme on aime le faire, à l'Institut Goethe ou à l'Institut historique allemand de Paris. On va dire que l'avantage de ce format est de permettre de parler à travers l'Europe et de discuter comme si nous étions tous dans la même pièce. Donc nous allons faire en sorte. Nous allons donc débattre pendant un bon moment et je rappelle donc que les auditeurs, le public qui est en ligne aussi, a la possibilité de poser des questions, de réagir. Et nous allons d'abord nous concentrer sur le débat, mais comme il est habituel lorsque nous sommes en présentiel, vers 20h, 20h15, 20h10, 20h15, nous ouvrirons la discussion à ces interventions du public. Donc, on m'a prié d'animer ce débat ou de le modérer, selon qu'on parle en allemand. Alors, je ne sais pas si je vais devoir l'animer ou le modérer. On va certainement voir par nos trois intervenants des positions émerger et j'espère qu'elles vont être aussi contradictoires parce que c'est comme ça qu'on fait avancer le débat. Et comme cela a été déjà évoqué par Barbara Runrath, nous allons un peu partir de ce musée de l'histoire européenne qui existe donc depuis plusieurs années et qui est un grand projet de l'Union européenne pour nous interroger sur ce que c'est que l'histoire de l'Europe et peut-être sur les histoires que les Européens se racontent. Et j'insiste sur cette affaire-là parce que les histoires, est-ce que c'est un pluriel d'une histoire qui serait vraiment différente, mais aussi les histoires que les sociétés se racontent, notamment lorsqu'elles parlent d'elles-mêmes. Et donc là, nous avons 28 membres, 27 bientôt, qui se racontent leur propre histoire nationale, mais aussi une histoire commune. Et donc, comment ça fonctionne? Est-ce que nous avons nécessairement un pluriel? Et puis, on peut partir aussi de ce musée. Je crois que c'est comme ça qu'on va lancer le débat, je crois, avec Wojtek Borojé, puisqu'on sait qu'il a présidé donc le conseil scientifique du musée de l'histoire européenne, sur la fonction d'un musée, et j'allais même dire la fonction de l'histoire. Pourquoi donc un musée sur l'histoire européenne? C'est une histoire de conflit, on le sait bien, les Européens ont construit leur histoire sur des conflits. Est-ce qu'il faut maintenant qu'on ait un conflit sur l'histoire? Wojtek Borojé, qu'est-ce que vous pensez de cette approche que l'on aurait de la Maison de l'histoire européenne, un musée qui remplirait une tâche impossible? Vielen Dank, Hélène. Natürlich ist das eine Mission Impossible, was wir da in Brüssel versucht haben und versuchen. Um das etwas konkreter zu machen, werde ich mich auf die 4 Punkte konzentrieren, die ich von den Veranstaltern sehr hilfreich bekommen habe. Das eine ist eine Feststellung und dann folgen 3 Fragen, die ich in Kürze kommentieren werde. Die Feststellung ist, Musealisierung versteht man gemeinhin als Abschluss eines Prozesses. Jein. Die Gedenkstätten, die ja auch eine Art von Museen sind, entstanden unmittelbar nach 1945. Nach dem Ersten Weltkrieg gab es bereits in den 30er Jahren erste Versuche, nicht nur Denkmäler zu setzen, sondern auch zu visualisieren, was Schreckliches da passiert ist. Aber insgesamt würde ich sagen, je näher am Ereignis, desto mehr handelt es sich bei Museen, die militärische Konflikte oder andere Konflikte behandeln, um das Museum des Siegers. Und wir haben den großen Vorteil, dass wir das angefangen haben 2007 und niemandem daran gelegen war, sozusagen die moralische Hochheit des Siegers zu beweisen, weil sie ohnehin klar war, unter anderem. Abschluss suggeriert ja ein Ende. Und ein Ende der Geschichte und des Geschichtsverständnisses gibt es gar nicht, weil jede Generation ihre Geschichte oder die Geschichte ihrer Großväter anders liest, weil es neue Techniken gibt, neuen Wissensstand. Also insofern
hier gibt es keinen krönenden Abschluss, an den man denken könnte, sondern einen Prozess, den wir angestoßen haben. Zweitens, ist die europäische Geschichte schon so unumstritten, dass sie bereits im Museum ihren Platz hat? Keineswegs. Wir haben hier es mit lauter Phänomenen zu tun, die wir auch aus anderen Zusammenhängen kennen. Erstens der Wettlauf der Opfer, würde ich das salopp nennen. Zweitens die internen nationalen Diskussionen, wo es um die eigenen Opfer geht, aber auch um die eigenen Täter, um die Beteiligung, ganz besonders deutlich am Zweiten Weltkrieg und natürlich ist dann das alles zugespitzt auf den Holocaust. Das sind sozusagen die ewigen Themen. Dann gibt es ein relativ neues Thema, das mit dem Museum eigentlich erst sichtbar geworden ist. Das ist Kolonialismus versus Totalitarismus. Ich nenne das wieder salopp, aber Sie werden verstehen, die ehemaligen Kolonialmächte, Belgien ist natürlich das wunderbare Beispiel, die Niederlande wäre es auch, haben ihre Probleme mit dieser Vergangenheit und die sogenannten postkommunistischen Staaten, die versuchen, ihre Erzählung einzubringen, die im Wesentlichen die Jahre 39 bis 89 erfasst mit völlig anderen Erfahrungen und ohne jegliche Kolonien. Also insofern, um das zusammenzufassen, wir haben es zu tun mit internen nationalen Debatten, mit bilateralen Debatten, wer sich besser verhalten hat, wer sozusagen mehr Widerstand geleistet hat in der Zeit des Staatssozialismus, um jetzt mal vom Zweiten Weltkrieg wegzukommen. Und wir haben es zu tun mit einem multinationalen Diskurs, wie man heute sagt. Es geht um die Wurzeln Europas. Und da sei ganz klar festgestellt, die Kritiker des Museums sehen überhaupt keinen Bedarf, europäische Wurzeln zu definieren oder auch darüber zu sprechen. Sie wollen, dass Europa eine Freihandelszone bleibt. Und in der Tat, eine Freihandelszone braucht keine gemeinsame Identität, möge sie auch noch so bruchhaft sein, wie sie im Brüsseler Haus dargestellt wird. Ist völlig unnötig. Um zu handeln, braucht man keine Symbole, sondern durchlässige Grenzen für alle möglichen Dienstleistungen, Waren und so weiter. Wissen wir alles. Also wir haben es zu tun mit verschiedenen Ebenen der Auseinandersetzung, die, wie ich schon angedeutet habe, doch sehr stark zusammenhängen mit Geschichtspolitik. Und damit kommen wir zur dritten Frage. Gibt es eine Spannung zwischen dem Museum und der Tatsache, dass die europäische Geschichtserzählung zunehmend umstritten ist? Ich würde nicht, haben Sie schon gehört, ich würde nicht sagen, sie ist zunehmend umstritten. Sie war immer umstritten und wird es auch bleiben. Das wäre das Erste. Zweitens geht es nicht um Geschichte, sondern um die bereits erwähnte Geschichtspolitik. Das Haus der europäischen Geschichte hat, ich würde sagen, über 90% der Kritik, die man in der Pressemappe nachlesen kann, hat sie aus Polen bekommen, und zwar von der polnischen Rechten, die eben sich Europa als Freihandelszone vorstellt, wo die europäischen Werte, so wie wir sie definieren, überhaupt nicht notwendig sind. Und hier würde ich gerne auf einen anderen Zusammenhang verweisen, nämlich auf ein Zwillingsprojekt zum Haus der europäischen Geschichte. Das ist das Museum des Zweiten Weltkriegs in Danzig-Gdańsk. Sie sind Zwillinge insofern, weil sie 2007 beide zur Welt gekommen sind, weil sie zweitens sehr ähnlich denkenden liberal-konservativen Politikern und Intellektuellen ein wichtiges Anliegen waren. Und drittens, weil sie beide im Frühjahr 2017 eröffnet haben. Nun, die völlig sinnlose Kritik der polnischen Rechten am Haus der europäischen Geschichte, die können wir vergessen, lohnt sich gar nicht zu rekapitulieren. Es geht nicht um Geschichte, es geht darum, dass wir das überhaupt nicht brauchen. Und damit sind sie in Brüssel abgeprallt, hingegen nicht in Danzig. In Danzig ist unmittelbar, Gott sei Dank, erst nach der Eröffnung zu einer Demontage der bisherigen Leitung gekommen. Der Direktor Paweł Machcewicz, der ehemalige Direktor, hat das in mehreren Sprachen mittlerweile, ich glaube, das gibt es auf Französisch, Deutsch und Englisch, hat sozusagen den ganzen Krieg im Museum, wie er es nicht zutreffend nennt, beschrieben. Aber insgesamt würde ich das so zusammenfassen, dass in der Sicht möglicherweise nicht nur der polnischen Rechten, aber die ist halt in einem großen Land relativ einflussreich auf dem europäischen Parkett, aber eben nur relativ, geht es um den berühmten Spruch, den ich hier travestieren würde: Am polnischen Wesen soll Europa genesen.
Und wir brauchen europäische Werte, wie sie in den Niederlanden, in Frankreich, in Spanien oder wo immer diskutiert werden, brauchen wir überhaupt nicht. Und der letzte Punkt, kann ein solches Museum ein Ort des Streites sein? Ja, to a certain extent, würde ich sagen. Man kann diskutieren, wenn es eine gemeinsame Grundlage gibt. Wenn die einen ein Projekt vernichten wollen, weil die ganze Botschaft dieses Projektes ihnen so zutiefst zuwider ist, nämlich, dass es europäische Wurzeln von Polen, Iren, Schweden und wem immer gibt. Wenn Sie das in Frage stellen, dann ist der Diskussion die Grundlage entzogen. Und die wollen uns gar nicht zuhören. Sie wollen nicht, dass wir unsere Argumente darlegen, dass wir sozusagen unsere Mission definieren. Das interessiert sie alles nicht, weil sie das nicht brauchen und weil sie das im Grunde genommen hassen. Und insofern ist es eine, ich würde sagen, eine schlicht unendliche Geschichte. Um auf die letzte Frage zurückzukommen, natürlich wird dieses Haus der europäischen Geschichte ein Ort von internationalen und binationalen und auch internen Diskussionen bleiben. Das wird nie aufhören, solange wir dieses Trauma von Zweiten Weltkrieg, Kolonialismus, Totalitarismus und so weiter mit uns herumtragen, als Enkelgeneration. Und das soll es ja auch sein. Wir wollen ja nicht so tun, als ob Europa eine homogen gewachsene Einheit sei, im Sinne, dass alle Nationalerzählungen miteinander übereinstimmen. Das wäre doch Geschichtsfälschung und das wollen wir nicht. Vielen Dank. Merci beaucoup pour ce débat qui est lancé. Si on résume un petit peu, pour simplifier aussi, on pourrait dire qu'il y aurait deux types de critiques au musée d'une histoire européenne, enfin de l'histoire européenne, d'une histoire européenne. Ce serait ceux qui veulent voir dans l'Europe simplement un espace de libre-échange. Et puis, et ça a été un peu poussé sur la critique donc, venant de la Pologne et des conservateurs polonais, l'idée même que l'Europe ne serait pas une communauté, parce qu'on apprend en général, y compris quand on essaie de construire l'histoire des nations, qu'une communauté, elle partage d'abord une langue, et puis une histoire commune, et puis en général des valeurs. Est-ce que ça veut dire qu'on peut renvoyer dos à dos ces deux critiques et que finalement l'Europe et l'intention qui est derrière ce musée que nous avons porté se retrouve tant attaquée par ceux qui ne veulent pas d'une Europe qui ait une âme et qui réfléchissent sur elle-même, que par ceux qui refusent l'existence même d'un passé commun? War das jetzt eine Frage an mich? Oui, c'était une question au sens où on a un peu l'impression dans ce qui a été dit qu'il y a en fait une attaque massive venant en particulier d'un pays. Mais est-ce que ce n'est pas plus grave que ça? Est-ce qu'au fond, on n'a pas une attaque plus nombreuse et des attaquants plus nombreux, qu'ils soient concentrés sur une Europe qui ait le moins possible de transfert de souveraineté, qui ne soit que du libre-échange, et puis ceux qui refusent l'existence même d'une Communauté. Alors pourquoi sont-ils dedans? Okay. Ja, es gab auch andere Kritiken, wesentlich weniger medienwirksam. Natürlich, es gab wieder die Ausnahme Großbritannien, wo natürlich all die europafeindlichen Blätter hergefallen sind über den Haushalt. Warum wollen wir XY Millionen oder warum haben wir schon XY Millionen von Euro ausgegeben für ein Projekt, das uns Briten völlig überflüssig erscheint. Dann gab es noch einen dritten Strang, das war die Kritik der Fachkollegen, wo es dann wirklich was zu besprechen gibt. Also das ist eine Diskussionsgrundlage, wenn ein ernstzunehmender Historiker sagt, das und das habt ihr falsch gemacht, das und das sollte hier unbedingt vorkommen. Darüber kann man diskutieren, ja, und darüber wird ja die ganze Zeit diskutiert. Ich würde sagen, wir sind da in einer relativ guten und andererseits auch schlechten Position. Nämlich es war von Anfang an klar, dass man auf ein paar tausend Quadratmetern nicht die europäische Geschichte darstellen kann, sondern Einblicke in große Stränge der europäischen Entwicklung, eben nicht der nationalen, die irgendwie sich über mehrere Länder verbreitet haben, die längeren Bestand gehabt haben und die uns
irgendwo neben unserer europäischen Identität, die ja eine subsidiäre ist, würde ich sagen. Nein, subsidiär ist das falsche Wort, die eine zweitrangige ist. Wir haben eine Identität als Angehörige einer Nation, als Staatsbürger, als Väter, Mütter und so weiter in verschiedenen Zusammenhängen persönlicher Natur. Wir haben eine soziale Identität und die europäische ist nur ein 10. Angebot, würde ich sagen, in diesem Zusammenhang. Aber genau das ist ja, ich würde nicht sagen, das sind die Konservativen. Die Konservativen sind viel klüger. Was die Rechten den Zuhörern einzureden versuchen. Dieses unverschämte Brüssel, unser ewiger Feind, also Brüssel hat ja mittlerweile Moskau ersetzt. Das Diktat kam 45 Jahre lang aus Moskau, jetzt kommt es halt aus Brüssel. Brüssel ist ein Feind. Und Brüssel versucht jetzt mit diesem Museum eine europäische Identität zu kreieren, die es sowieso nicht gibt, das ist keine Frage. Aber auch eine, die unsere nationale Identität in Frage stellt. Und das ist kein Missverständnis. Die machen das völlig bewusst und konsequent, setzen es als Instrument, als Angstmittel ein, um gegen dieses Museum zu werben, relativ erfolglos. Ich meine, wer interessiert sich schon dafür, was da in Brüssel, im fernen Brüssel in dieser Hinsicht passiert ist? Vielen Dank. Mais alors, si je reprends sur ce point, on ne peut pas nier qu'il y a une intention dans la création de ce musée. Et de toute façon, quand on fait un musée, il y a une intention. Ça peut être apologétique, ça peut être en effet pour transmettre un message. Donc l'intention didactique, elle est là. Et est-ce que finalement on n'a pas tort de nier qu'il y a là une intention didactique? Peut-être tout simplement pour répondre à ce constat qu'on avait d'une faible identification de beaucoup de citoyens européens à leur histoire, ou de considérer que Bruxelles, c'était soit là d'où viennent les finances quand on a besoin d'aide, soit là où on peut renvoyer la faute quand quelque chose ne fonctionne pas. Alors, cette intention didactique, est-ce qu'on ne peut pas l'accepter finalement? Et je vais pousser un petit peu plus loin, même si je connais le problème et je sais combien c'est difficile. Comment est-ce qu'on peut atteindre le public que précisément on veut atteindre? Et est-ce que d'une certaine façon, il n'y a pas une aporie à se trouver dans la situation de construire un message qui a une intention didactique pour des gens que l'on n'est pas sûr d'amener jusqu'à ce musée? Comme il a été dit juste précédemment, qui va écouter de toute façon ces critiques parce que Bruxelles, c'est loin? Est-ce que ce n'est pas ça le problème finalement? Est-ce qu'on ne se retrouve pas dans une impasse? Ich bin sozusagen völlig einverstanden und gehe davon aus, dass 90% der Staatsbürger der Europäischen Union keine Ahnung haben und sich überhaupt nicht für dieses Museum interessieren. Das ist ja bei allen wichtigen Fragen so, dass 90% der Gesellschaft keine Meinung hat, keine Ahnung hat und weiterlebt, als ob nichts neben ihnen passiert wäre. Und ich glaube, das Museum gehört dazu. Es hat ja eine künstliche Aufwertung gefunden durch diese politische Kritik, finde ich. Aber die geht ja nicht allzu weit. Und ich würde vielleicht in einem Punkt widersprechen. Natürlich steckt da ein Stück von Didaktik dahinter. Aber ich würde das anders formulieren. Es ist ein Angebot. Erstens und vor allem an die Bürger der Europäischen Union. Zweitens natürlich auch an die Japaner, Koreaner und so weiter, die ihre eigenen Probleme haben und die uns ja bewundern. Also ein fernasiatisches Museum in Seoul, in Tokio, ganz geschweige in Beijing oder in Pyongyang oder auch egal wo, ist im Fernen Osten nicht vorstellbar. Und die kommen und schauen sich das an. Aha, die Europäer können so mit ihrer Vergangenheit umgehen. Also es ist ein Angebot an uns und an die um uns herum leben, aber eben ein Angebot. Take it or leave it. Es wird ja niemand gezwungen, an Europa zu glauben, aber es wird ihm eine Möglichkeit geboten, sich in diesem Europa vielleicht etwas heimischer zu fühlen als all den Statistiken, als an all den Verhandlungen über die 7 Jahrespläne. Wenn er mag, kann er zugreifen. Wenn nicht, dann nicht. Danke. Alors, on pourrait répondre, pourquoi est-ce qu'il est à Bruxelles?
est-ce qu'on ne pourrait pas imaginer un musée ambulant? Bon, les élèves de Bruxelles peuvent aller au musée. C'est d'ailleurs un musée très moderne, j'allais dire très plaisant, même pour les jeunes, puisqu'il y a des tas d'instruments sur lesquels on peut appuyer, etc. Mais finalement, il n'y a que les jeunes Européens qui vont à Bruxelles, déjà dans un projet commun, qui vont voir cette histoire. Est-ce qu'en fin de compte, et j'espère que ce n'est pas le cas, mais je pose quand même la question, est-ce qu'avec cette offre-là, on n'arrive pas un petit peu trop tard, j'allais presque dire comme le traité de Maastricht qui arrive alors qu'on a déjà fait tomber le mur de Berlin et qu'on a proposé quelque chose. J'exagère exprès pour exciter vraiment la réflexion sur est-ce qu'on peut arriver à atteindre l'objectif d'un lieu où on n'a pas nécessairement de l'harmonie, où on arrive à se disputer sans que pour autant on rejette l'ensemble du projet. Ja, also ich bin ja wirklich nicht berufen und, wie soll ich sagen, völlig deplaciert, wenn ich über die Vorstellungswelt eines Minderjährigen, eines jungen Staatsbürgers sprechen soll. Ich bin 64 Jahre alt, also unsere Welten sind irgendwie ziemlich anders. Aber ich kann mir vorstellen, dass die einfach dahin gehen, weil es natürlich dafür irgendwie Subventionen gibt, die an ihre Schule gehen. Wenn sie irgendwo hinfahren sollen, dann gibt es einen Topf für Brüssel. Wenn sie in Brüssel sind, müssen sie das Parlament besichtigen und dazu natürlich das Parlamentarium und das Haus der europäischen Geschichte. Funktioniert halt so. Ne? Es ist ja mit jeder kulturellen Einrichtung so, dass sie sowohl von direkter Finanzierung als auch von indirekter Subventionierung lebt. Ist hier nicht viel anders. Zum Zeitpunkt, mein Gott, wenn es nach den Maastrichter Verträgen entstanden wäre, ich würde sagen, die Kritik wäre dieselbe, die Fragen wären dieselben, unsere Fachkollegen würden sich ähnlich despektierlich äußern über das Museum und wir würden mit ihnen ebenso diskutieren, nur wären wir alle mehrere Jahre jünger. Und zum Gedanken der Wanderausstellung ist natürlich ein sehr guter Punkt. Nur ist er auch technisch undurchführbar. Also man kann diese ständige Ausstellung nicht sozusagen schließen für ein halbes Jahr und die Demontage nimmt wahrscheinlich so 3 Monate in Anspruch, würde ich sagen. 3 Monate Aufbau irgendwo, dann 1 Jahr Besichtigung, 3 Monate Abbau dort und nach 3 Monaten wieder irgendwo anders. Das geht einfach nicht. Die ständige Ausstellung hat ihren Platz in Brüssel, habe nicht ich beschlossen. Ich finde die Entscheidung übrigens im Prinzip richtig. Das andere ist die Wanderausstellung, die sind ja wesentlich kleiner. Und da gibt es ja stets die Idee, über die wir mehrmals im Beirat diskutiert haben, dass nachdem deren Zeit in Brüssel abgelaufen ist, wenn sich interessierte Behörden im Grunde genommen müssten es sein, in den Mitgliedsländern der Europäischen Union dafür interessieren, dass das in ihrer Hauptstadt oder egal, irgendwo in ihrem Land gezeigt wird, dass man die dann exportiert. Weil die sind ja ganz technisch gesehen. Sie haben eine Laufzeit von, sagen wir mal, 1 Jahr in Brüssel und dann werden sie abgebaut, ohnehin, ne? Um der nächsten Wechselausstellung zu weichen. Also kann man sich ruhig so vorstellen, ohne den Betrieb in Brüssel zu stören, dass es in Brüssel abgebaut wird und dann so eine Tour d'Europe macht. Überall, also von Madrid bis, ich weiß nicht, Belgrad und Helsinki meinetwegen. Kann man sich durchaus vorstellen, nur man muss immer mitdenken, was für logistische Herausforderungen dahin stecken. Wir haben ja noch einen Punkt nicht erwähnt, der natürlich für die große öffentliche Debatte nicht wesentlich ist. Erstens ist es ein Museum, das von einem Parlament unterhalten wird. Das gibt es nirgendwo in der Welt meines Wissens. Und zweitens ein Museum, das angefangen hat mit 0 Beständen. Alles musste beschafft werden in den letzten 10 Jahren, ziemlich erfolgreich, wie ich sehe. Aber ich kenne kein anderes Beispiel, wo ein Museum nicht deswegen entstanden ist, weil man den Bedarf hatte und auch Archivalien, Keller der großen staatlichen Museen, wo man aus denen schöpfen könnte. Hier ist das alles aus dem Nichts entstanden. Finde ich auch bewundernswert, nur spielt das natürlich sowohl für die das Projekt mögen, als auch für die Kritiker eine nebensächliche Rolle. Wir wissen, dass das ziemlich wichtig war. Oui, en effet, ça c'est certainement une des choses
qu'on retiendra quand on écrira aussi l'histoire, de la façon dont les Européens ont écrit leur histoire. C'est l'apparition et la création d'un fond étonnant qui est aussi varié par ses origines que peut-être dans l'interprétation qu'on peut en faire. On est parti du musée de l'histoire européenne comme une espèce de précipité de lieux où peut y avoir la collision de plusieurs interprétations de l'histoire. Bon, on a évoqué en particulier les intentions finalement nationales, de politique nationale, de soin d'une identité nationale pour critiquer. Mais on peut élargir un petit peu la problématique. Et là, j'ai envie de me tourner vers Kiran Patel. Donc, si on part du principe que cette histoire européenne, en fait, si on la met au singulier, ça veut dire qu'il y a un récit dominant. Il y a un récit dominant, alors on peut avoir une mauvaise intention dans cette phrase en disant oui, c'est un récit imposé contre la volonté de ceux qui aiment la variété, la diversité de leur propre point de vue. On peut le prendre presque comme la loi de la jungle, c'est-à-dire on impose parce qu'il y a d'autres qui sont dominés. Est-ce que la question se pose finalement en dehors du cas plus net qu'a évoqué Władek Borowczak sur la Pologne? Est-ce que le cas se pose par nature, tout simplement parce qu'il y a des grands États et des petits États, des grands États qui ont une histoire, une historiographie riche et qui dominent finalement les autres? Et est-ce qu'il y a des histoires qui disparaissent parce qu'il y a tout simplement un récit dominant? Allez, on va dire, il est français, britannique et allemand. Kiran? Vielen Dank erst nochmal für die Einladung, um hier dabei sein zu können. Ich freue mich sehr, dass das mit dem virtuellen Format so gut klappt. Und ich war lange nicht mehr bei einer Konferenz, bei der geraucht wurde. Insofern ist das wirklich eine Rückkehr in der Geschichte, die ich besonders erfrischend finde. Aber zur Frage, ich würde gerne nochmal da beginnen, wo wir gerade schon waren, nämlich bei dem Haus der Geschichte in Brüssel selber. Und vielleicht noch mal ganz kurz, um dann auf die Frage zu kommen, auch noch mal die Geschichte des Umgangs mit Geschichte in der Europäischen Union in Erinnerung rufen. Also wir haben gerade schon völlig zu Recht gehört von Borowczak, dass es ja ein Museum ist, das in Brüssel entstanden ist, das ohne Objekte auskommen musste zunächst einmal, bei dem eine Aufbauleistung zu erbringen war. Und ich glaube, das war erstmal auch eine Chance, dass es also nicht schon einen deutschen großen, einen französischen großen oder ähnlich großen Sammlungsbestand gab, sondern im Grunde man aus der Tabula Rasa-Situation heraus arbeiten musste und sich deswegen auch leichter überlegen konnte, welche Objekte, welche Erzählfäden denn eigentlich sinnvoll sein würden. Die Leistung, das dann umzusetzen, ist immens, aber ich glaube, dass große Nationalmuseen mit großen vorhandenen Beständen oft manchmal auch vor einer Art von Pfadabhängigkeit stehen, dass sie eine gewisse Erzählung dann leichter erzählen mit den Objekten, die einfach da sind. Insofern ist die besondere Herausforderung, mit nichts beginnen zu müssen, vielleicht auch eine Chance gewesen, eine etwas andere Geschichte zu erzählen. Und das sage ich habe das gerade schon angedeutet, auch noch einmal vor dem Hintergrund früherer Ansätze der Europäischen Union oder Gemeinschaft, muss ich sagen, mit Geschichte umzugehen. Das ist kaum bekannt, aber in den 70er Jahren gab es schon einen Anlauf seitens der Europäischen Kommission zu sagen, lasst uns doch in den Museen, die wir haben in den Mitgliedstaaten, jeweils ein paar Räume dazu umwidmen, mit europäischer Geschichte umzugehen. Also wenn man ein technikhistorisches Museum hat, ein kunsthistorisches Museum hat, ein wie auch immer geartetes Museum, soll immer ein Teil der Räume europäisch umgewidmet werden. Das wurde von den Museumsdirektoren und Moderatoren auf ganz Europa schnell abgelehnt, die das als Top-Down-Versuch, eine Identitätspolitik aufzupropfen, verstanden haben. Und ich glaube, das ist mit guten Gründen gescheitert. Und ich glaube, dass sowohl hier in dem Brüsseler Haus als auch in anderen Ansätzen, europäische Geschichte zu schreiben, durch uns als Historikerinnen und Historiker in Kinoproduktionen, in anderen Genres mehr, man eigentlich vor allen Dingen dann erfolgreich ist, wenn man die Leute einerseits dahin bringt, was sie kennen, aber auch ein bisschen kitzelt. Ich muss sagen, dass ich bis vor einem Jahr in Maastricht in den Niederlanden gelehrt habe. Das ist nur eine gute Stunde von Brüssel entfernt. Insofern hatte ich mit Studierenden auch öfters das Vergnügen, die Ausstellung mir anzugucken.
Und da ist es eben interessant immer dann, wenn man vielleicht einen kurzen Moment in der historischen Perspektive erst einmal empfangen wird, die man vielleicht auch aus der Schule kennt, aber dann mit einer ganz anderen Perspektive konfrontiert wird, die einem neu erscheint. Also insofern finde ich das Haus und Anstrengungen einer europäischen Geschichte immer da besonders gelungen, wenn sie eben nicht nur monothematisch, monoperspektivisch vorgehen, sondern multidirektional. Das ist immer schwierig, das zu leisten. Ich glaube, dass Teile der Ausstellung das auch können, manche vielleicht noch weniger, aber das ist ein ständiger Prozess und es wurde auch bereits gesagt, dass man eigentlich Museen nie als quasi der Weisheit letzter Schluss, als kanonisch verstehen sollte. Wir wissen, dass es kein Museum gibt, auch nicht den Louvre oder das British Museum, die heute so aussehen wie zur Zeit ihrer Gründung. Und das ist gut so, dass Museen immer wieder auch sich wandeln und verändern und dass insofern Narrative auch neu und umgedeutet werden müssen. Also es gibt natürlich gerade bei so einem Museumsprojekt die Gefahr, siegeseuropäisch, wenn man so will, vorzugehen. Wenn man einen Begriff, den Jakob Burckhardt mal für Siegesdeutsch erfunden hat, in Bezug auf die deutsche Reichseinigung auf Europa anzuwenden. Das heißt, dass man letztendlich alles in der Europäischen Union münden lässt. Und das wäre sicher vereinfachend und verkürzend. Und es gibt ein bisschen Ansätze dazu in der Ausstellung, wie ich finde, aber auch vieles, was sehr gut gelungen ist. Und es heißt ja auch zu Recht Haus der europäischen Geschichte, nicht Haus der Geschichte der Europäischen Union. Und das ist, glaube ich, schon mal ein wichtiger Unterschied, der eben auch zeigt, welche verschiedenen Geschichtsperspektiven aufeinander kommen. Also nochmal, ich glaube, dass man, und darüber können wir gleich vielleicht nochmal genauer sprechen, viele Perspektiven braucht, zum Beispiel auch die Perspektive von kleineren, von mittleren Gesellschaften, von ganz anderen Entitäten, aber dass Geschichte eigentlich nur erfolgreich funktionieren kann, wenn unterschiedliche Geschichtsperspektiven auch miteinander konfrontiert werden. Und wenn man so will, der Reichtum der Erinnerungsformen, der Reichtum der europäischen Geschichte, aber auch die Konfliktträchtigkeit offen gemacht werden, um Menschen zu einer kritischen Reflexion über die Vergangenheit einzuladen. Bien, j'espère que les gens dans le public qui ne sont pas encore allés à ce musée auront l'envie d'y aller, ce qui ne les aurait pas d'ailleurs empêchés jusqu'alors de critiquer, parce qu'on a remarqué que beaucoup des gens qui avaient exprimé des critiques n'étaient pas allés au musée. Et c'est souvent une réponse d'ailleurs que moi-même je donnais quand j'entendais des critiques. J'ai dit, est-ce que vous y êtes allés? Bon, donc en effet, allez voir sur place. Mais peut-être que c'est parce que là aussi, ça raconte beaucoup de choses, non seulement sur la vision qu'ont les Européens eux-mêmes de ce qu'ils sont, et puis la vision de ce qu'est leur histoire. Parce que ça, on peut aussi le raconter de l'intérieur de ce musée. Ce que Kiran Patel vient juste d'évoquer, c'est-à-dire de provoquer un petit peu, c'est ce qui se passe. Beaucoup des visiteurs qui n'ont pas bien compris qu'il y avait précisément l'Europe dans l'adjectif, et que l'Europe, c'est donc un caractère commun et pas nécessairement l'addition des États, disent « il n'y a pas assez de mon pays ». Parmi les critiques qu'écrivent les gens dans le livre, c'est « on ne parle pas assez de la Lituanie » ou « on ne parle pas assez, je ne sais pas, de la Slovénie ». Et donc, on a en fait un phénomène de dépaysement, hein, je fais exprès d'employer le mot, de dépaysement qui est un petit peu celui que l'on a lorsque l'on va à l'étranger, on connaît quand on fait des échanges de jeunes et où on ne trouve pas exactement ce à quoi on s'attendait. Le problème, c'est quand même, puisqu'on a parlé donc du top-down, c'est la dimension quand même normative qui est reçue que l'on trouve dans ces réactions, qu'on nous donne quelque chose à voir, qui serait pré-pensé et pré-mâché. Alors, je sais que la critique est injuste, puisque je participe même à cette réflexion, mais est-ce qu'il n'y a pas là quand même, dans la critique du discours dominant, la critique de quelque chose qui est normatif, c'est-à-dire que, et ça reprend un peu la question précédente sur l'intention didactique, qu'il y aurait une histoire même vue de plusieurs perspectives, qu'il faudrait acquérir pour être un Européen qui comprendrait que l'Europe, ce n'est pas seulement l'addition de 27 États, mais quelque chose qui est transnational. Est-ce que ce n'est pas particulièrement compliqué à expliquer le transnational? Je crois que Kiran Patel est un très bon historien du transnational pour nous l'expliquer.
Das will ich gerne versuchen. Wenn ich die Frage richtig verstanden habe, würde ich eben immer auch nochmal unterstreichen wollen, dass die Kritiken, die an das Museumshaus gerichtet wurden, aus hier verschiedenen Richtungen gekommen sind und es eben auch hochproblematische Kritik gerade aus nationalistischen Kreisen, nicht zuletzt aus Mitteleuropa und aus Polen gegeben hat, die eben mit dieser Art von Projekt, von historischem Umgang grundsätzlich ein Problem haben. Nicht zuletzt, weil es eben eine andere Perspektive auf die eigene Nationalgeschichte vermittelt, als das, was sie selbst haben wollen. Also insofern ist es nicht nur ein kritischer Reflex auf eine gewisse Form europäische Geschichte zu denken, sondern auch eine Infragestellung des eigenen nationalen Narrativs. Und ich glaube, das ist genau wiederum der kritische Impuls, den ein europäisches Museum leisten muss, das ist mir wichtig, dass es eigentlich nochmal auch durch die Gegenüberstellung, durch die Verflechtung und Konfrontation von Perspektiven, die vielleicht jeweils bekannte Perspektive herausfordert, zum Dialog einlädt und hinterfragt. Und das ist einerseits genauso richtig und wichtig, dass vielleicht die ostmitteleuropäischen Gesellschaften, die sich mit der Geschichte des Kolonialismus auch über ihr Schulwissen weniger beschäftigt haben, diese Dimension europäischer Geschichte, die so immens wichtig ist, genauer kennenlernen, wie umgekehrt die Perspektive auf die sowjetische Herrschaft und den Kommunismus in Ostmitteleuropa und jenseits davon eben auch westeuropäischen Schülerinnen und Schülern und Menschen anderen Alters vermittelt werden muss. Also dass insofern auch die Frage dieser Opferkonkurrenz einerseits nicht mitgemacht wird und nicht sich für ein Narrativ entschieden wird, aber Menschen dazu eingeladen werden, diese anderen Perspektiven zu sehen. Ich glaube, dass es nochmal ganz wichtig ist zu unterstreichen, selbst wenn das Haus 10-mal so groß wäre, wäre ein Anspruch auf Vollständigkeit unmöglich. Und das darf gar nicht das Kriterium sein. Es kann immer nur darum gehen, und das ist auch das Prinzip des musealen Erzählens, exemplarisch vorzugehen. Und da müssen die Beispiele gut gewählt sein. Und das ist natürlich nochmal über den Modus des Museums nicht einfach, weil man ja am besten mit Objekten erzählt. Und manche Objekte hätte man gerne und wird sie nie bekommen. Und andere Objekte hat es nie gegeben, die vielleicht für eine Erzählung gut wären. Also insofern gibt es ganz spezifische, genrespezifische Herausforderungen für ein solches Museum. Wichtig erscheint mir für ein solches Museum, Objekte, Momente, Personen zu wählen, die sozusagen mehrere Facetten haben, aus denen sich verschiedene Perspektiven europäischer Geschichte dann wiederum ergeben. Und da bietet es sich auch an, jenseits der großen Staaten zu schauen, auch auf kleinere Mitgliedstaaten, auf Orte, konkrete Orte, die vielleicht eher in der Peripherie Europas liegen, und von dort aus diese Geschichte zu erzählen. Das gelingt in der Ausstellung immer wieder. Um nur ein paar Beispiele zu erwähnen, um das etwas konkreter zu machen und es jetzt gar nicht nur auf diese Ausstellung zu beziehen. Wir reden über ein Museum in Brüssel. Wenn wir uns über die Geschichte europäischer Anstrengungen des Internationalismus auslassen wollen, dann kann man diese Geschichte eigentlich nicht ohne konkrete Orte erzählen, in denen Menschen zusammengekommen sind aus verschiedenen Nationen und Gesellschaften, um über Internationales zu sprechen. Und da gibt es mehrere Orte, die einem sofort einfallen, die wichtig sind. Brüssel ist davon einer, weil zum Beispiel in der ersten Hälfte des 19. Jahrhunderts sehr viele dieser internationalen Anstrengungen in Brüssel beheimatet waren. Natürlich gilt das auch für Wien oder für Genf, für Paris, für andere Orte, aber da lässt sich sozusagen auch eine solche Geschichte im Konkreten erzählen. Und es geht auch gar nicht nur, wie ich finde, um die Mitgliedstaaten der Europäischen Union. Wenn wir heute über Kapitalismus sprechen, dann kann man das, glaube ich, nicht zum Beispiel erzählen, wenn man nur als Beispiel den globalen Rohstoffhandel verwendet, wenn man nicht über die Schweiz spricht, weil einfach so viel von diesem Rohstoffhandel über die Schweiz abgewickelt wird. Also insofern geht es darum, solche konkreten Beispiele zu wählen, das Publikum auch erst einmal einzuführen, dass es nicht um Vollständigkeit geht und die Menschen hoffentlich dazu zu bringen, dass sie sich aus ihrer Komfortzone etwas herausbegeben, um eben Neues kennenzulernen. Es gibt die alte Geschichte, dass man eigentlich vor allen Dingen reist, um seine eigenen Stereotype bestätigt zu sehen. Darin ist immer was dran. Ein gutes Museum muss versuchen, etwas anderes zu leisten und das leistet das Museum, glaube ich, sehr wohl. Man kann immer weitergehen, aber das muss der Auftrag sein, auch jenseits eben von Großerzählungen, die dann eben vielleicht auch die Leute erstmal gerne haben wollen. Ça veut dire,
Ça veut dire donc, en fait, on a complètement changé d'approche. Au reproche d'une histoire dominante et d'un discours normatif pro-européen, finalement, on a un musée qui est beaucoup plus disruptif, qui est beaucoup plus subversif, et où on n'est plus dans un discours dominant, mais on est au contraire dans une action précisément de ce dépaysement qu'on évoquait, mais de confrontation des individus à leur propre enfermement dans des représentations nationales, voire régionales. Alors, c'est pas, je veux dire, on ne peut pas le reprocher aux gens puisqu'ils ont grandi dans cet univers, mais finalement, est-ce que ce n'est pas ça la merveille de l'Europe, c'est de déranger et d'être, comme je disais, subversif par rapport aux États? Est-ce que, de certaines façons, ce musée dont d'aucuns ont dit que c'était de la bien-pensance, top-down, ce qu'il faut penser sur l'Europe, pas assez de diversité, eh bien, au contraire, ce serait précisément le bon moyen de déranger les gens? Est-ce que les Européens ont envie d'être dérangés dans leur relation à l'histoire encore, Kiran? Also ich glaube, jedes Museum, auch dieses, könnte noch weitergehen in diese Richtung. Und es ist bei jedem Museum auch eine Balance zu finden. Man darf das Publikum nicht überfordern. Man muss sie auch natürlich mit eben historiografischen oder historischen Teilversatzstücken erst einmal konfrontieren, die Ihnen bekannt vorkommen. Und dann, glaube ich, wäre immer der nächste Schritt soweit möglich, nochmal das um andere Facetten zu ergänzen. Zum Beispiel eben, und das zeigt das Museum ja auch immer wieder sehr gut, dass eben manches, was lokal oder national erscheint, letztendlich eine gesamteuropäische Bewegung darstellte oder sogar mit der weiteren Welt aufs engste verflochten war. Also dass insofern nationale Geschichte oft europäische oder globale Geschichte ist. Und das ist nur ein Element, das, glaube ich, eine solche Ausstellung leisten kann wiederum. Was ich gut finde, ist, dass es sehr unterschiedliche Erzählstränge gibt, zum Beispiel zur Industrialisierung, zu Kolonialismus, auch zur europäischen Integration. Manche dieser Erzählstränge, also gerade der zur Institution in der Geschichte der Europäischen Union, die finde ich etwas konventionell. Das ist vielleicht auch der Tatsache geschuldet, dass es so schwierig ist, über dieses Faktum der Institutionengeschichte zu schreiben und zu sprechen auf interessante Weise, ohne dass man Fotos von mittelalten und älteren Männern abbildet und endlose Seiten von Papier. Und ich glaube, da brauchen wir auch noch, und das ist auch ein Auftrag an Menschen, die in Museen arbeiten, aus der Museologie kommen, aber auch an die Geschichtswissenschaft, nochmal weitere andere Erzählungen, um das auch Menschen überhaupt aufbereiten zu können und interessant zu machen. Also insofern ist das auch ein Auftrag, den wir nicht einfach nur an dieses eine Museum delegieren können, sondern wir, die wir jetzt als Kreis von Historikerinnen und Historikern in diesem Panel versammelt sind, auch nochmal uns selbst fragen müssen, wie wir eigentlich diese Geschichten erzählen können, unabhängig von der Form des Museums. Also die Probleme bündeln sich vielleicht besonders stark in diesem Haus der Geschichte, der europäischen Geschichte. Aber es ist sehr wohl so, dass das strukturelle Probleme sind, die für die Geschichtswissenschaft, für jede Art von Geschichtsschreibung und Erzählung gleichermaßen eigentlich gelten. Il y a un très bon exemple pour illustrer ce phénomène qui, en effet, prouve que c'est plus facile de prendre les gens et de les toucher par l'histoire du quotidien, l'histoire culturelle, l'histoire qu'ils ont l'impression d'avoir vécue ou de retrouver dans les greniers, plus que l'histoire constitutionnelle, institutionnelle. Il y a eu dans ce musée à Bruxelles une très belle exposition temporaire sur les jeunes, sur la jeunesse, et donc ce que c'était que être jeune en Europe de la fin des années 40 jusqu'à très, très récemment. Et on a pu y voir ce phénomène typique où les gens reconnaissaient en disant « Ah oui, c'était exactement comme étaient les tissus, ah je reconnais les meubles, ah cette musique ». Et puis, ce décentrement montre que finalement, ce que l'on considérait comme tout à fait typique de ce qu'on avait vécu en Belgique, au Portugal ou en RDA,
Eh bien, c'était partagé. Et on a cet exemple très typique avec la nostalgie en RDA en disant, oui, dans les années 70, il y avait des choses vraiment caractéristiques, c'était la couleur orange et puis ces fauteuils en plastique qui avaient cette forme-là. Et quand on va à Bruxelles et qu'on voit cette exposition, on se rend compte que c'était à peu près la même chose dans les différents pays européens. Je trouve que ça soulève en effet la question de l'accessibilité de cette histoire. Bien, alors on a un peu avancé dans notre discussion sur voilà, qu'est-ce que c'est qu'un récit dominant, qui est finalement peut-être pas dominant et peut-être beaucoup plus dérangeant. Je voudrais quand même revenir sur cette question avec Catherine Aurel. Sur les récits dominants, ça voudrait dire qu'il y aurait des récits alternatifs. Alors la question a été soulevée déjà par Wojciech Borges, mais est-ce que finalement, ce n'est pas mieux qu'il y ait des récits alternatifs, même si on n'a pas envie de les voir être alternatifs au sens de destructeurs, comme ça a été évoqué, c'est-à-dire rejetant des caractéristiques communes, mais est-ce que le récit intégré est souhaitable? Et comment est-ce qu'on peut faire pour réaliser en histoire le mot d'ordre de l'Europe qui est unie dans la diversité? Est-ce que finalement on n'échappera pas à cette diversité de l'histoire? Vous voyez ça comment, vous? Merci Hélène, merci à tous de nous avoir permis cette réunion, dont le seul avantage est qu'on peut parler sans masque. Mais à part... Nous vous entendons très mal, Catherine. Nous vous entendons très mal. Peut-être, même si votre image est belle, pourriez-vous arrêter votre caméra pendant un moment et juste utiliser le son pour qu'on ait une bonne qualité de son? Qui va un petit peu plus loin. Et si on prend donc cette vue que les gens d'Europe centrale et orientale ont de leur européanité ou de leur appartenance à l'Europe, évidemment, ils ne vont pas voir les choses du tout de la même façon et ils vont à nouveau se sentir mis à l'écart, puisque en fait, on va une fois de plus leur demander de prouver qu'ils sont bien des Européens. Et ça, c'est toujours très gênant quand on le voit de l'autre sens. Et je trouve intéressant ce qu'a dit Kiran Patel il y a un instant sur la façon dont il faudrait échanger des expériences que les centres européens ont eues et que n'ont pas eu les Ouest européens, et vice-versa, donc en donnant l'exemple du bloc soviétique et du colonialisme. L'une des façons de passer par là, ça serait de montrer que le bloc soviétique a été aussi une puissance coloniale, non seulement dans son arrière-cour et qui nous procure aujourd'hui bien des soucis entre l'Ukraine, le Nagorno-Karabakh et autres crises qui sont des crises post-coloniales de l'Union soviétique et qui nous touchent, nous, Européens. Et puis aussi de voir que dans la politique coloniale de l'Union soviétique, il y avait l'arrivée dans ces pays d'Europe centrale et orientale qui n'étaient pas du tout habitués à ce type de diversité, des étudiants africains, asiatiques, venant des pays frères et qui arrivaient, qui débarquaient à Berlin-Est, à Moscou et autres, et qui étaient bien entendu perçus comme des étrangers, vraiment des gens très, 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 très différents de ce dont les centres européens avaient l'habitude. Donc ça, c'est un récit, par exemple, qu'on fait assez peu et je pense que ça serait assez intéressant pour essayer donc de jeter un pont entre des expériences coloniales qui ont pu avoir lieu en Europe de l'Ouest et en Europe orientale. Ça pourrait être intéressant. Et puis, il y a malheureusement aussi un autre facteur de transnationalité qui pose problème partout et qui est l'expérience de la dictature. Et en fait, on voit que, eh bien, sur ce plan-là, beaucoup de nations et de pays européens ont eu à subir des expériences dictatoriales et certaines études transnationales des phénomènes fascistes dictatoriaux sont aussi très intéressants pour
essayer de contrebalancer un petit peu cette coupure de l'Europe en deux. Alors, c'est sûr que quand on regarde les grands phénomènes transnationaux de l'histoire européenne, les centres européens, alors moins les Européens des Balkans, mais les centres européens au moins, ont pu participer à tous ces grands mouvements qui ont été la Renaissance, la Réforme, la Contre-Réforme, le Baroque, les Lumières, et c'est quand même une base très très importante du sentiment européen qui a ensuite été quand même très très abîmée par la coupure de 1945. Donc, l'une des manières de reconnecter l'Europe centrale et orientale à l'Europe tout court, c'est d'en passer par là. Et on a parlé tout à l'heure, Kiran Patel a parlé des périphéries. Et ça, c'est aussi très, très important parce que, bon, on parle du musée de l'histoire de l'Europe, on parle beaucoup, en fait, dans ce contexte, y compris dans notre discussion d'aujourd'hui, de l'Union européenne. Il ne faudrait pas oublier, justement, alors, marge et périphérie, qui sont elles-mêmes dans un rapport tout à fait différent à l'Europe. Et l'un des éléments très importants de ce sentiment d'européanité un petit peu troublé, il est bien entendu à mettre en relation avec la victimisation, avec le sentiment qu'ont les centres européens et européens orientaux d'être donc justement d'être des victimes. Alors pas seulement de l'Europe, comme on l'a dit tout à l'heure, j'ai bien aimé ce qu'a dit Vladimir Zborojai tout à l'heure à propos de cette démonisation de Bruxelles que fait aussi Viktor Orban très régulièrement en disant finalement Bruxelles nous opprime comme dans le temps Moscou nous a opprimés. Bon, ça, évidemment, c'est de la rhétorique politique qui est absolument inacceptable. Mais néanmoins, dans les sociétés, dans les mentalités, il y a quand même ce sentiment d'avoir été rejeté, justement, en marge de l'Europe. Alors, on a certes un récit alternatif, Hélène, vous avez raison, mais ce récit alternatif, il a du mal à se faire entendre à l'Ouest, parce que, justement, on a quand même toujours la tendance à rejeter vers ces pays une nécessité de montrer leur brevet d'européanité. Et on a du mal à écouter leurs récits alternatifs, même s'ils sont effectivement dérangeants. Alors, on parlait tout à l'heure d'être dérangé. Ben, on est effectivement dérangé quand on entend les récits polonais ou les récits hongrois, voire tchèques, voire slovènes dans certains cas. Mais d'abord, il faut les comprendre. Et ce n'est qu'en les comprenant qu'on peut les démolir, justement, et leur dire que leur récit est dérangeant, mais leur expliquer pourquoi. Donc, je crois que là, il y a un effort à faire pour resituer cette histoire européenne dans alors le mainstream, le récit dominant qui est effectivement très occidental, très positif, optimiste. Hein. On a dit tout à l'heure que c'était un petit peu le reproche qui avait été fait à la maison de l'histoire de l'Europe, mais à essayer de construire ce pont pour aller vers quelque chose qui est… Alors, on a parlé tout à l'heure de conflits, d'histoire de conflits et de conflits dans l'histoire. On est vraiment là-dedans. Et il y a une initiative intéressante qui a été lancée, je crois, l'année dernière par la présidence française du Conseil de l'Europe pour essayer de créer un observatoire de l'enseignement de l'histoire en Europe. Et qui est donc, comme c'est d'une initiative du Conseil de l'Europe, ça va bien au-delà de l'Union européenne et on voit très bien que certains pays sont plus enclins que d'autres à s'y joindre et pourtant, c'est bien en passant par le niveau scolaire, par les manuels, alors bien sûr les échanges dont on a parlé tout à l'heure, qu'on arrivera à faire communiquer ces divers récits d'histoires européennes au pluriel. Merci. Mais alors, peut-être pouvez-vous nous aider à comprendre un peu mieux, parce que je me demande s'il n'y a pas finalement un malentendu
dans cette opposition qu'on a entre les Européens de l'Est, de l'autre côté du rideau de fer, et les Européens de l'Ouest, qui ont eu la chance et la liberté, à partir de 1950, avec le plan Schuman, de construire quelque chose qui est ce dans quoi on essaie aujourd'hui de vivre ensemble. Parce que moi, je me souviens, lorsqu'il y a eu la chute du mur, la fin du rideau de fer, et la possibilité donnée aux sociétés et États est-européens d'adhérer à l'Union européenne, et donc l'élargissement en 2004, je me souviens très bien comment notamment les Polonais disaient vous ne nous accueillez pas en Europe, nous sommes l'Europe. Nous revenons dans la liberté, mais finalement, l'Europe, c'est nous. Or, là, ce que vous nous dites, c'est qu'il y a une espèce de discours un peu victimaire aussi sur on nous demande en permanence de prouver qu'on est de vrais Européens. Alors, de quelle façon, sur quel type d'éléments s'appuie ce discours un peu victimaire en disant alors nous, on n'a pas de chance parce qu'on est arrivé un peu tard, on n'a pas pu profiter de ces années de croissance. Nous sommes de vrais Européens, mais nous sommes incompris. Par quelle façon ces récits, justement, que nous avons envie d'entendre peuvent être audibles et sont-ils formulés, ou est-ce que c'est finalement seulement une figure de style pour dire qu'on reste dans cette impression d'être à la marge, pas seulement géographiquement à la périphérie, mais dans le cœur des Européens? Wlodek Borodje voudrait répondre? Non, mais Hélène, je n'ai pas entendu la fin de votre question. Oui, la question était, est-ce qu'en effet, il y a vraiment une autre histoire et des éléments qui nous permettent de comprendre ce que c'est qu'être européen quand on est européen de l'Est, ou est-ce que finalement, c'est une figure de style de dire on ne nous comprend pas, et dans ces discours alternatifs que vous évoquez, on n'arrive pas à saisir quelque chose. Est-ce que vous avez l'impression, vous, qu'il y a quelque chose qu'on peut saisir dans ces discours alternatifs que nous avons envie d'entendre quand on est à l'Ouest, ou est-ce que c'est seulement une posture pour finalement refuser d'être perdu dans un ensemble où on a l'impression d'être trop sur le bord? Alors, oui, Catherine, vous pouvez répondre, et puis oui, après, il y a Wlodek Borodje qui voudrait répondre aussi. Oui, non, il y a une posture, il y a tout à fait une posture de la part de certains hommes politiques. On l'a évoqué tout à l'heure, que ce soit pour la Pologne ou pour la Hongrie. Il y a une posture qui est entretenue. Et c'est ça, et c'est bien ça d'ailleurs qui pose problème, c'est que quand on parle avec les citoyens, beaucoup dans leur mentalité ont toujours ce sentiment d'avoir été mis de côté parce qu'ils ont été coupés pendant des décennies de ce qui se passait à l'Ouest. C'est que d'une part, l'Ouest continue à être une référence, et ça, de mon point de vue, c'est quand même un problème, et les hommes politiques, et notamment dans les deux pays dont il est question là en ce moment, entretiennent ce sentiment chez les citoyens. Et nous, les historiens, nous avons beaucoup de mal alors pas à combattre, mais au moins à essayer de déchiffrer ces attitudes et à essayer de remettre un petit peu de perspective, et notamment de perspective sur la longue durée, pour montrer que le récit alternatif ne doit pas être un récit d'opposition, de victimisation, et qu'au contraire, ça serait beaucoup plus intéressant de lancer un récit alternatif qui était le récit alternatif de 1989 ou des années qui ont juste précédé, et qui voyait les intellectuels de l'Europe centrale dire nous avons la vraie Europe parce que nous avons la culture. Vous ne pensez qu'à l'argent, vous ne pensez qu'à la communauté économique européenne. Nous avons des valeurs qui sont les valeurs de la culture, de l'humour, les valeurs littéraires, l'habitude de la multiculturalité. Parce qu'il ne faut pas oublier que dans les siècles précédents, toutes ces villes dont on a parlé, il a été question de Vienne tout à l'heure, mais même des petites villes de provinces reculées de l'Empire des Habsbourg avaient une pratique de la multiculturalité et de la tolérance qui
qui devrait être remise en valeur et qui manque dans l'apport que peut donner l'Europe centrale à l'Europe occidentale, parce que ça, c'est quelque chose qui est mal connu à l'Ouest et qui n'est pas forcément mis en valeur par l'Est. Wojciech voulait dire quelque chose. Wojciech Borodje, vous voulez compléter? J'ai vu une main se lever. Gerne. Es sind ja jetzt so viele, wie man im Deutschen sagt, glaube ich, Fässer aufgemacht worden, dass ich mich nur zu wenigen äußern will. Kiran, natürlich stimmt das, dass der Teil der Ausstellung der sozusagen der Entstehung der Europäischen Union, Stahl- und also Montanunion und so, der ist halt furchtbar konventionell. Das ist nur Papier, was wir da haben und eben nur ältere Männer. Und wir haben nicht mal das, was die NATO hat. Die ist ja natürlich aus geostrategischen Überlegungen entstanden. Aber es gibt ja für die NATO zum Beispiel diese Formel, wir wissen nicht, wer, ob und wer und wenn, dann wer sie überhaupt formuliert hat. What is NATO created for? To keep the Germans down, to keep the Americans in and the Russians out. Sowas gibt es für die Europäische Union nicht. Und was man da alles in der Geschichte der NATO mit diesem Einsatz aufbauen kann, auf diesem Einsatz, ne? Bis zum heutigen Zustand der NATO. Es gibt ja unglaubliche Möglichkeiten, die eben Schuman, Monnet und all die anderen von 1951 einfach nicht hergeben. Dieser Spruch von Monnet, also wenn er jetzt anfangen würde, europäische Integration, dann würde er mit der Kultur anfangen. Das ist offenbar ein Apokryph. Das hat er wohl nie gesagt. Also es ist wirklich schwierig und ein Teil dieser Identitätssuche ist eben das Haus der europäischen Geschichte, wobei man hier ganz wichtig hinzufügen muss, das Museum spielt ja längst nicht mehr die Rolle, die es gespielt hat, sagen wir mal, in der bürgerlichen, nationalstaatlichen Gesellschaft des 19. Jahrhunderts. Das Museum, also in Polen haben wir einen absoluten Museumsboom, auch in vielen anderen Fällen ist es so. Aber es ist verglichen mit, ich würde hier, die Schule würde ich überhaupt auslassen, das ist ja noch ein anderes Problem. Aber verglichen mit dem Internet sind diese hunderttausende Besucher im jeweiligen Museum, sind ja nichts gegen die sozialen Medien. Und was sich da abspielt, auch in formativen, identitätsbildenden Sinn. Also insofern ist eben Europa und die ganze Welt wandelt sich und damit müssen wir halt leben und das wird nicht anders werden, eher noch beschleunigen. Aber jetzt noch vielleicht zu Frau Orell. Wissen Sie, Sie haben das auch erwähnt, aber ich würde das sozusagen grundsätzlich anders sehen. Das ist nicht so, dass die in Anführungszeichen Osteuropäer sich an den Rand gedrängt fühlen. Und Sie haben zu Recht gesagt, dass die rechten Politiker versuchen, diesen Eindruck zu kreieren. Stimmt. Die meisten Menschen denken überhaupt nicht, wie Polen in Brüssel ausgestellt wird. Das ist klar. Und auch die meisten Litauer und Rumänen und Serben denken auch nicht daran. Das ist sozusagen das Anliegen der Politik, das Museum schlecht zu machen, weil eben der Feind in Brüssel sitzt. Aber das sehr viel tiefere Problem ist ja, dass man nach der Ankunft im Westen, wie das Heinrich August Winkler titeln würde, hat man festgestellt, dass es diesen Westen nicht mehr gibt. Ein polnischer Ökonom hat es auf die Formel gebracht, also ich sage es jetzt auf Deutsch, Europa ist Europa ist eine verlorene Illusion, a lost illusion and a moving target geworden. Etwas, dem man sich nähern kann oder auch nicht, muss ja nicht alles übernommen werden. Aber Europa im Sinne der Vorstellung von vor 89, also mit einer völlig anderen Gesellschaftsstruktur, noch ohne Internet, das gibt es nicht mehr. Insofern sind wir, sage ich jetzt wieder in Anführungszeichen, die Osteuropäer, sind in einer Wirklichkeit angekommen, die niemand weder im Westen noch im Osten vorausgesehen hat. Und zum Opferdiskurs. Natürlich ist der enorm stark. Aber wissen Sie, ich würde sagen, der einzige qualitative Unterschied zwischen den meisten ostmitteleuropäischen Ländern und den meisten westeuropäischen Ländern, da sollte man Großbritannien, glaube ich, ausklammern,
ist ja der, dass im sogenannten Osteuropa diese Art von Geschichtspolitik, von Selbstbezeichnung, Selbstverortung in Europa sozusagen über die Regierung einen enormen Einfluss hat auf Medien, auf Schulbücher und so weiter. Und bei Ihnen, sage ich jetzt in Anführungszeichen, die stehen noch im Warteraum. Das ist doch so, dass die Wähler von Le Pen, von Johnson, ich weiß nicht wem, von Salvini, die fühlen sich doch genauso Opfer, nur von anderen Zusammenhängen. Und insofern ist es wieder nicht etwas, was uns trennt, sondern was uns verbindet, dass ein beachtlicher Teil der Gesellschaft sich entfremdet fühlt aus diesen oder jenen Gründen, die mit Geschichte oder mit Gegenwart zu tun haben. Und das ja auch, und dieses Phänomen trägt auch dazu bei, dass man im sogenannten Westeuropa eben kein Target, sondern ein Moving Target findet. Und das ist, glaube ich, das Essentielle, was für das 21. Jahrhundert gilt. Catherine, vous voulez réagir? Ou Kiran? Oui, oui, non, non, je suis global. Non, non, je suis d'accord avec ce qui vient d'être dit et le discours victimaire, on va aussi le trouver chez les Portugais, chez les Grecs. Non, non, c'est sûr que c'est pas toujours une marque de fabrique de l'Europe centrale et orientale qui constitue quand même sur ce sujet-là une relative unité à ce propos, alors qu'en Europe occidentale, on va trouver ça de façon plus fragmentée et aussi sur un plan qui serait plus socio-économique que sur le plan historico-politique comme on l'a évoqué ce soir. Kiran? Kiran? Ich würde da auch gerne darauf reagieren und das gerne unterstützen, was gerade gesagt wurde. Vielleicht nur noch mal ergänzen, dass wir bisher sehr stark über die ältere Geschichte und auch die ältere Zeitgeschichte Europas gesprochen haben. Ich glaube, man sollte nicht eben auch vergessen, dass auch das Ende des Kalten Krieges jetzt 30 Jahre zurückliegt und gerade viele jüngere Menschen, die auch angesprochen werden sollen, eben die Welt vor dem Ende des Kalten Krieges gar nicht kennen aus eigener Erfahrung und auch diese Geschichte weiter erzählt werden muss und Anknüpfungspunkte gibt für ein solches Haus. Ich würde da nur noch mal darauf verweisen wollen, auf die Arbeiten auch von unserem Wiener Kollegen Philipp Theam, der diesen Begriff der Co-Transformation auch eingebracht hat, auch als Begriff, um zu zeigen, dass manches, um mich jetzt ganz, ganz stark vereinfacht zu sagen, Philipp würden die Haare zu Berge steigen, wenn ich ihn so zusammenfasse, dass das, was sozusagen man quasi als Erzählung hat, dass der Westen nach Osten ausgreift mit dem Ende des Kalten Krieges, insofern falsch ist, weil wir eben auch sehr wichtige anders gerichtete Entwicklungsprozesse haben, dass zum Beispiel neoliberale Reformen von Politik gerade in Polen, in Ostmitteleuropa erst einmal die Gesellschaften viel stärker durchweigten, als es in weiten Teilen Westeuropas der Fall gewesen ist, um dann von dort aus auch, gerade natürlich für den deutschen Fall aufgrund der Einheit, nach Westeuropa wiederum zurückzuwirken. Dass insofern, wenn man so will, wenn man die Gegenwart verstehen möchte, man manchmal viel besser aufgehoben ist, wenn man nach Ostmitteleuropa schaut, als wenn man in der tiefen Vorgeschichte der westeuropäischen Gesellschaften alleine unterwegs ist. Also insofern, glaube ich, müssen wir auch da weiter dazu lernen, Sprachen zu entwickeln, wie wir die Verbindungslinien zwischen den beiden Teilen Europas erst einmal sehen und dann als nächsten Schritt natürlich auch diese Idee, dass es zwei Teile von Europa gibt, Ost und West, nochmal weiter konterkarieren, weil natürlich das auch eine sehr brutale Vereinfachung ist, die nicht wirklich letztendlich mehr funktioniert. Aber dieses Moment der Kurve-Transformation kann nur als ein konkretes Beispiel, glaube ich, nochmal dienen, was auch nochmal häufig eingeübte Narrative, und zwar sowohl in West als auch in Ost, auf den Kopf stellt und in interessanter Weise nochmal neu herausfordert, gerade in Bezug auf die Form von Geschichte, die sehr viele von uns und auch die Jüngeren noch miterlebt haben. Und vielleicht auch nochmal hilft, über manche ausgetretenen Debatten über Opfernarrative im Osten und so weiter hinwegzuhelfen. Bien, j'ai envie d'ouvrir le débat parce que nous sommes plusieurs privilégiés là à discuter. Je sais qu'il y a des gens qui se sont manifestés déjà, ce serait très bien.
J'ai comme l'impression que Thomas Meissen, qui dans le chat a déjà donné une référence qui était demandée donc je cite de Jean-Michel Chaumont, La concurrence des victimes, génocide, identité, reconnaissance, à un des participants qui souhaitait avoir quelques références historiques et des exemples de textes et de recherches, soit sur l'histoire des minorités européennes. Alors là, je renvoie, elle ne le dira pas elle-même, mais aux travaux de Catherine Aurel sur les villes multiculturelles, en particulier donc dans à la limite de l'Empire ottoman. Thomas Meissen s'est joint à nous, s'est manifesté, et je vais lui donner la parole, non pas seulement parce qu'il est un des co-organisateurs, mais parce que je sais qu'il a quelque chose à dire. Thomas. Ja, vielen Dank, Hélène. Das ist jetzt vielleicht nicht so freundlich, wenn ich gerade als Erster vorpresche, aber zugleich ist das ja auch ein Zeichen, dass andere dann hoffentlich auch teilnehmen. Ich mache das gerne und ich mache das als Advocatus Diaboli, der gleich natürlich vorweg sagen muss, dass er sozusagen politisch nichts auszusetzen hat an dem, was gesagt wurde. Aber ich nehme das Wort auf von Vladimir Sporotschej, dass die Gegner jetzt des europäischen, vielleicht sogar Projekts, nicht nur des europäischen, des Museums in Brüssel, leugnen würden, dass es eine europäische Seele gibt. Ich rede jetzt nicht von den sozusagen Leuten, die Religion instrumentalisieren, aber in Polen gibt es viele Leute, die PiS wählen, weil sie wirklich unter anderem sehr strenggläubige Katholiken sind. Wenn man diese Position einnimmt, und wir wissen ja, dass Orban und viele andere auch auf dieser Schiene spielen, dann könnte man ja durchaus sagen, doch, natürlich, wir haben die europäische Seele. Und die europäische Seele war diejenige, die im europäischen Projekt, das ein, ich sag mal, CDU-Projekt war, zu Beginn, ein katholisch-karolingisches, abendländisches, da war das zu Hause. Und wo sind wir jetzt hingekommen? Eine liberale Globalisierung, Hedonismus, der Materialismus, der überall oben aufschwingt, die Familie wird vernachlässigt zugunsten des Individualismus und so weiter. Ich muss nicht weitermachen, Sie kennen das alle sehr wohl, aber wenn man von Récit alternativ spricht, wie das Hélène gemacht hat, dann gibt es ja hier schon eine Alternativerzählung, die religiös, nicht unbedingt nur katholisch, sondern religiös ist und sagt, wir sind eine Gemeinschaft von Christen, die nichts mit diesen Einwanderern aus islamischen Ländern zu tun haben wollen, die nichts mit diesen amerikanischen Liberalen zu tun haben, sondern wir sind Europäer, wie wir das eigentlich bis 1900, vielleicht nicht 89, aber bis vielleicht 1970 auch im Westen waren. Und dann kam das Übel und an diesem polnischen, ungarischen und weiß ich was, religiösen Wesen könnte Europa genesen. Nun, ich hätte nicht gerne die Antwort, dass Sie mir sagen, die ungarische Gesellschaft ist völlig säkularisiert und die glauben gar nicht mehr an den lieben Gott. Das ist mir schon klar. Es gibt aber sozusagen Alternativerzählungen, die sich durchaus als europäisch verkaufen könnten und verkaufen tun und die man vielleicht ernst nehmen muss als Gegner und vielleicht auch ernst nehmen muss, um sie in eine solche Museums- und Vergangenheitserzählung einzubinden. Oui, Rodek. Ja, ich kann Sie eigentlich nur voll unterstützen im Sinne, dass es sich hier um eine Identitätspolitik handelt. Die mag nun im polnischen Fall eben mit der Kirche, nicht unbedingt mit der Religion verbunden sein, im Ungarischen eigentlich nicht, wie Sie zu Recht gesagt haben, aber um eine Identitätspolitik, die durchaus keine osteuropäische Spezialität ist. Das ist eigentlich mein Punkt, ne? Dass die Westeuropäer sozusagen ganz andere Opfer sind, aber sich genauso als Opfer empfinden. Und zwar von Entwicklungen, die nicht 70 Jahre zurückliegen, sondern in den letzten 20 Jahren. Und das ist, glaube ich, das wirklich Verbindende.
Wobei man auch sagen muss, dass die Unterschiede zwischen diesen beiden Teilen Europas, die gab es gewissermaßen immer und wird es auch immer geben. Nicht, dass man in Polen schlechtere Autobahnen, nein, man hat sehr viel bessere Autobahnen als in Westeuropa. Die Handys sind sehr, sehr viel mehr verbreitet als in den meisten westeuropäischen Ländern und so weiter und so fort. Aber trotzdem, der Reisende, der im 17. Jahrhundert die sogenannte Moravian Gate, also die, sagen wir mal, Grenze zwischen dem heutigen Osttschechien und Südpolen überschritten hat, der hat sofort nördlich dieser Linie gespürt, der ist woanders. Ja? Und Bernadotte, als er König von Schweden geworden ist, ist bekanntlich auch nicht wirklich heimisch geworden mit dieser Gesellschaft. Also es gibt diesen Unterschied, das wird ihn weiterhin geben. Nur, dass wir eben nichts als feste Größe begreifen sollen mit der Beschleunigung, in der wir heute leben. Und Coronavirus natürlich auch wieder ein gutes Beispiel dafür. Und dass wir sozusagen immer wieder von neu überlegen sollten. Und Philippe Thaer ist natürlich ein wunderbares Beispiel dafür, wie sozusagen technologische Entwicklung mit sozialen und mentalen Zusammenhängen und wie sich transnationale Parallelen, aber auch Konflikte, transnationale Parallelen und Zusammenhänge entwickeln, die sich 1989 niemand so vorgestellt hat. Alors déjà, je voudrais dire au public, rappeler au public que vous pouvez poser des questions. Vous avez le chat où vous pouvez vous manifester pour interpeller l'un des intervenants ou pour poser une question plus générale. Moi, je vais peut-être relancer une question à tous, là, pour l'instant, c'est est-ce que vous avez l'impression, puisqu'on vient de parler à juste titre, du fait que l'histoire, elle avance extrêmement vite, que pour les jeunes, comme disait Kiran, l'histoire, elle est bien après la chute du mur de Berlin, etc. Mais est-ce que les crises actuelles ont, à votre sens, un effet d'accélération sur cette impression d'histoire parallèle où finalement on ne se comprend plus? Ou est-ce que, au contraire, la crise migratoire en particulier, si on reprend ce qu'évoquait Thomas à l'instant, ne va pas renforcer dans une grande partie des populations l'impression qu'être européen, c'est quand même quelque chose de commun qui a des difficultés avec cette diversité, en particulier liée à la foi et à la religion qui est pratiquée. Est-ce que vous avez l'impression, est-ce que chacun là pourrait peut-être dire un mot, qu'on est en train d'assister à quelque chose qui se délite, qui se défait, qui se désagrège dans cette conscience d'une histoire commune, diverse mais commune, ou est-ce qu'au contraire, l'évolution actuelle peut nous amener vers le renforcement peut-être d'une conscience commune qui aille au-delà du fait que tout le monde subit le virus à peu près de la même façon? Qui a envie de dire quelque chose? Oui, on va donner la parole à Catherine. Catherine? Oui, je veux bien intervenir et puis rebondir, alors non seulement sur ce que vous venez de dire, Hélène, mais sur ce qu'a lancé Thomas Meissen, d'ailleurs, salut Thomas, tout à l'heure, que en fait, ce débat sur la communauté des chrétiens et cette Europe qui serait par définition chrétienne, on l'a vu très très bien ce débat se cristalliser dans les pays d'Europe centrale au moment du débat sur la Convention européenne. Et où il fallait absolument marquer dans le texte que l'Europe était une communauté d'origine chrétienne, etc. Et ça a joué un rôle très important à l'époque en Hongrie et c'était présenté par le gouvernement comme étant pratiquement quelque chose que la Hongrie avait obtenu devant les autres pays européens. Donc voilà, dans le style de falsification du discours, c'est très notable. Et on a retrouvé ça évidemment de façon très importante au moment de la crise migratoire, où la propagande mise en œuvre par le régime hongrois était effectivement très, très nettement une propagande anti-musulman,
présentant les migrants comme donc des hordes d'hommes qui allaient inonder, alors pas seulement la Hongrie, alors voilà, ça c'était très intéressant, c'était présenté comme un danger pour l'Europe en général et pas seulement là sur un plan purement frontalier qui serait de menacer la Hongrie, mais les références à l'invasion turque du XVIe siècle étaient évidemment voire complètement explicites, voire suffisamment implicites pour que le hongrois moyen les comprenne. Et là, dans la crise que nous vivons actuellement, la fermeture de la frontière hongroise, au début de l'épidémie et puis encore maintenant, est présentée comme une mesure sanitaire, mais sanitaire aussi intellectuellement, spirituellement. Merci, très, très intéressant. Peut-être encore, puisque nous arrivons progressivement à la fin de notre débat, Kiran voudrait encore peut-être rebondir là-dessus. Gerne, da wir nicht mehr so viel Zeit haben, vielleicht nur ganz knapp 2 Punkte. Zunächst einmal auch nochmal als Reflex auf den Einwurf von Herrn Meisen, auch von mir nochmal vielen Dank dafür. Ich glaube, dass Sie etwas sehr Wichtiges ansprechen, weil ich auch die Tendenz sehe, dass wir eine gewisse Bewegung haben von eher neonationalistischen Positionen, die quasi das europäische Projekt per se als problematisch empfinden, zu einer anderen, wenn man so will, neokonservativen Europaerzählung, die eben mit einem anderen Europamodell letztendlich argumentiert, mit einer anderen Europaerzählung und natürlich die vielen Konflikte, von denen wir als Historikerinnen und Historikern wissen, die diese Erzählung so problematisch machen, weil natürlich von konfessionellen Konflikten in diesem katholischen Europa, von dem dann die Rede ist, nie erzählt wird, dass das unter den Tisch gekehrt wird. Ich glaube, so wie insgesamt zum Beispiel die polnische, die ungarische Regierung ja nicht mehr so sehr auf kritische Distanz allein zur EU gehen, sondern eigentlich die Europäische Union von innen heraus umbauen wollen in ein Projekt, das ihren Vorstellungen stärker genehm ist. Also insofern ist es wichtig, dieses andere Narrativ zu kennen, es auch in Teilen mit aufzunehmen, aber sehr wohl auch kritisch zu reflektieren. Das erscheint mir sehr wichtig. Und zur anderen Frage, die Hélène gerade nochmal aufgebracht hat, da scheint es mir so, dass die Jugend eigentlich tendenziell, und man müsste jetzt natürlich sehr viel mehr Zeit haben, um in verschiedene Gesellschaften reinzuschauen, eigentlich mit der neuen Form des Europas weniger Probleme hat als ältere Generationen. Wenn man sich zum Beispiel die Brexit-Entscheidung anschaut, für die das ja genau untersucht wurde, dann war es ja vor allen Dingen die Älteren, die diesem neonationalistischen, souveränistischen Narrativ stärker aufgesessen sind als die Jungen. Für Menschen aus Mitteleuropa, ob das jetzt Litauen oder Polen ist der Perspektive der Migration ja das, was sie an ihren Eltern und selbst eigentlich sehr stark erlebt haben. Also insofern ist es vielleicht nochmal eine andere Frage, was die außereuropäische Migration angeht. Aber Migration an sich ist das, was ihren Alltag selber sehr viel stärker prägt. Also insofern, glaube ich, ist es wichtig, generational zu schauen, nach den unterschiedlichen Generationen zu unterscheiden. Aber ich denke, dass eigentlich auch nochmal eher ältere Generationen da angesprochen sind, wenn es darum geht, quasi mit dieser Welt, in der wir leben, zurechtzukommen. Dieses Europa, wie Ulrike vorhin zu Recht gesagt hatte, als Moving Target zu verstehen, vielleicht auch in Teilen zu akzeptieren, aber nicht auch den Willen aufzugeben, es in ein besseres Europa zu verändern und daran zu arbeiten, es in eine bessere Realität weiter umzusetzen. Bien, comme je le disais, nous arrivons progressivement à la fin de ce débat, de cette discussion. Est-ce que l'un des panélistes a encore quelque chose à dire dont il veut absolument se débarrasser ici parce qu'il refuserait après toute la nuit de s'endormir en disant « si j'avais su, j'aurais dû encore dire cela ». Donc vous avez encore cette possibilité. Si vous ne me faites pas de petits signes, je ne vois pas de signes de votre part. Je pense que nous allons à ce moment-là terminer. Ah si, Radek veut encore dire quelque chose. Je reprendrai la parole après lui. Donc, Meisten warten auf die nächste Provokation zum Abschluss dieser Diskussion. Je n'ai pas entendu. Je ne sais pas si tout le monde a entendu. Je vois les signes. Okay. Herr Meissen, zum Abschluss der Diskussion ist verständlich so?
warten wir noch auf eine Provokation von Ihnen. Alors, Thomas Meissen, une provocation. Il faut être à la hauteur de Dann war ich zu freundlich vorhin. Ich habe ja gesagt, wenn Sie die Provokation wollen, würde ich Sie so sagen, natürlich gibt es eine europäische Seele, die nicht diejenige ist von Brüssel, und das ist die christliche Seele von Europa. Und ich würde sagen, das ist nicht eine Provokation von Thomas Meissen, sondern das ist vermutlich die Überzeugung von vielen Leuten, eine Minderheit gesamteuropäisch. Da bin ich bei Ihnen, und nicht eine rein osteuropäische Geschichte, da bin ich auch bei Ihnen. Salvini spielt ja auch diese Rolle oder dieses Spiel, und zwar kann er das ja nur spielen, weil es auch einen Echoraum gibt in Italien. Also, aber ich will doch sagen, die Pegida, wo es vermutlich relativ wenige treue Kirchgänger gibt, ist der Name patriotische Europäer gegen die Islamisierung des Abendlands. Europäer und Abendland, hier ist ein Bild von Europa mobilisierbar. Und ich sage nochmal, ich glaube nicht, dass sie das alle mit gutem Gewissen tun, aber es ist etwas mobilisierbar, was ganz tief an eine christliche Identität appelliert. Und wenn wir so etwas wie eine europäische gemeinsame Erzählung entwickeln wollen, dann müssen wir das in irgendeiner Form integrieren. Ob integrieren demolier heißt, wie Katrin vorhin gesagt hat, ob das avaler heißt oder ob das intégrer comme un miroir oder wie auch immer heißt, das will ich hier gar nicht entscheiden, aber ich glaube, wir kommen nicht aus, ohne das wirklich sehr ernst zu nehmen. Ist das Provokation genug? Naja, leider nicht. Also Sie haben mich überhaupt nicht provoziert. Die Provokation besteht ja darin, dass man Ion sagt, irgendetwas, was er überhaupt nicht, womit er überhaupt nichts anfangen kann. Leider kann ich mit all dem, was Sie gesagt haben, sehr viel anfangen. Bien, bah écoutez, à ce moment-là, on va dire que c'est Thomas Meissen qui a répondu à la question que j'avais lancée sur comment les choses vont évoluer. On aime bien toujours demander aux historiens quel est l'avenir. Ils n'aiment pas répondre à cette question, mais on la pose quand même, donc j'ai fait exprès de la poser. L'avenir, c'est le présent qu'on est en train de faire en ce moment. Nous avons atteint la fin de ce débat et je dois dire que pour ma part, j'ai beaucoup apprécié la façon dont finalement nous arrivons les uns et les autres à nous organiser dans cette nouvelle réalité virtuelle. Et j'espère que pour le public qui était là, cela a été intéressant. Je vais donc remercier les trois intervenants, Catherine Aurel, Kiran Patel et Wodek Brodje, qui ont chacun de leur coin de l'Europe participé activement à cette discussion. Je vais remercier bien sûr Thomas Meissen qui a participé directement et a eu quasiment le mot de la fin. Bien sûr Barbara Ronrath pour son accueil virtuel à l'Institut Goethe. Et puis il ne faut pas oublier, et j'espère qu'elles vont le traduire en allemand, Gabriele Venemer et Carmen Lemoigne, nos deux interprètes, qui là font quelque chose d'absolument magique, c'est-à-dire qu'elles traduisent sans même qu'on les voit, mais tous ceux qui ont choisi un canal ont entendu une voix. Donc merci à elles, on ne les a pas vues, mais vous les avez entendues. Et je crois que dans cette réalité virtuelle que nous avons, la réalité de leur travail est tout à fait admirable. Donc bravo à toutes et à tous. Et je repasse la parole à Barbara Ronrath qui nous a accueillis dans cette soirée. Ja, vielen Dank an alle Teilnehmer. Ich spreche jetzt Deutsch, im Unterschied zum Anfang. Das ist natürlich immer noch leichter für mich. Eine wirklich sehr interessante, aufschlussreiche Diskussion. Und ich denke, wie Wodek Brodje an einer Stelle gesagt hat, wir haben viele Fässer aufgemacht. Natürlich kann man in einer solchen Diskussion die verschiedenen Aspekte nur ansprechen. Vertiefen werden wir sie in anderen Kontexten, einzelne Punkte werden in anderen Gesprächen weiterverfolgt werden. Ich
danke nochmal ganz herzlich allen Teilnehmern, dass sie an diesem sehr speziellen Abend ausgerechnet auch noch an dieser Diskussion teilgenommen haben. Persönlich bin ich immer noch eine absolute Pro-Europäerin und Gespräche wie das heute Abend stattgefunden hat, bekräftigen mich darin und geben mir doch trotz allem einen gewissen Mut und eine gewisse Zuversicht. Und beides werden wir, glaube ich, gerade in den nächsten paar Wochen sehr brauchen. Also nochmals vielen Dank an alle und auf bald.